Diese Sendung wird Ihnen präsentiert von KHS Tactical Watches. Okay. How's it going, everybody? We're here with GSP, and we have some new products from Wolverine Airsoft. We're here in Red Wolf's booth, and we're showing off our brand new Reaper. So this is basically, if you've seen our other products, this is basically a cross between the Bolt and the Inferno. So the Bolt is our HPA system for bolt action sniper rifles. And that took off as soon as we launched it. I think we released this in August of this year, and it really took off and people love the technology. So we adapted it into a AEG format. So this will go in like M4s, AKs, you know, say this HK 417 here, all those platforms. And then it uses the Bolt technology, packaged for AEG. It's a true closed bolt design. And so our Gen 2 Inferno, which is one of our main products, is a hybrid of an open and closed bolt. And so the Reaper is the first drop-in closed bolt system. It's got the precision metered recharge, so that way you can place the BB precisely in the hop-up every single time. The cool thing about this as well that makes it even more different than the Gen 2 Inferno is that you can use it with or without an FCU, which is a fire control unit. So basically, you can run it on, we basically have 3 versions of our FCU. We have the Spartan Edition, the Premium, and the Bluetooth, which is like on your phone. So you can run it with that like normal, and that's completely programmable. You can change the rate of fire and the dwell and set everything like that. Go full auto with that. Or if you want to save some money and you also have one less thing that could break down, you could use it without an FCU or electromechanically. And that would save you money. You wouldn't have to buy the electronics, and it's also, it would be semi-only, so if you know you're going to be doing like a DMR build or some scenario where you're not going to be needing to run full auto, that could be a good option for you there. So that's pretty cool. It's also compatible with our Wraith CO2 stock, which I can show you. So this is our Wraith. Basically with HPA, typically you have to run a line and a tank like on your backpack or something. So we came out with the Wraith CO2 stock, which runs the system off of 12-gram CO2 cartridges. And you can change it very quickly like that. We typically see about 200 shots per tank or per CO2 cartridge with this. So our new product is also compatible with that to power your system. So yeah, so that's what's new from Wolverine Airsoft. Peter hat uns gerade das neue Produkt von ihm vorgestellt, beziehungsweise von Wolverine Airsoft, und das ist eben das Reaper Kit. Das Besondere am Reaper Kit ist, es ist im Prinzip eine Kombination aus dem Inferno und dem Bolt-System. Das Bolt-System ist ja für die Repetiergewehre, beispielsweise die VSR oder die L96 von Marui. Darüber sind die auch ziemlich bekannt geworden. Und das Inferno ist eigentlich das normale System, was eigentlich in die meisten AEG-Waffen eingebaut wird. Und wir haben hier als einer der ersten HPA-Systeme ein echtes Closed-Bolt-System, was dafür sorgt, dass die BB immer 100%ig gerade im Hop-Up eingeführt wird. Im Gegensatz zu dem Open-Bolt-System, wo eben der Verschluss immer hinten bleibt und erst beim Schuss der Verschluss nach vorne geht. Dadurch kann aber durch die BB in der Hop-Up-Kammer ein bisschen verschoben werden. Und was das System sehr, sehr interessant macht, ist einmal, dass es mit den bekannten elektronischen Feuereinrichtungen von Wolverine funktioniert. Also sei es die normale ECU, die ECU mit Bluetooth und die Premium ECU. Aber es funktioniert auch ohne ECU, dann kann man aber bloß semi-only schießen. Also wenn man jetzt sagt, man will sich eine DMR oder eine Sniper-Rifle zusammenbauen, wo man sagt, man braucht nur ein zu Feuer, dann kann man sich eigentlich die ganze EWFCU sparen und kann direkt eigentlich das Kit so verbauen. Und er hat noch erwähnt, dass das Reaper Kit gleich kompatibel ist mit dem Race Stock, also dem Umbausatz, dass man in die Buffer Tube einer AR-15-Plattform eine CO2-Kapsel einsetzen kann. Und da ist das System gleich mit kompatibel. Ross here from PolarStar Airsoft, G&G booth, SHOT Show 2017. We've got some new products we're going to show off to you. First off, we have our new F2 system. This is a 2-solenoid cylinder replacement system, similar to the Fusion engine.
that we're coming out with this year. It has separate poppet and nozzle, pre-tuned to be about the equivalent of a red nozzle and red poppet setup in the Fusion engine. So you get all of that efficiency and customization in a package that fits into many more guns. Next up, we have our new regulator system we're coming out with. It has a dedicated on-off built-in, sliding collar with adjustment underneath. Slide the collar down and you can put a zip tie around it for a tournament lock. It's going to run on pressure from about 30 to 150 psi. All of those come together into our new PR15 Gen 2. This is a ground up build from PolarStar Airsoft. Start with a 80% lower receiver from a real AR-15, and it matches to a Systema PTW style upper receiver. This will take any of our drop-in systems, Jack, F1, and F2, and we're going to be offering two different versions of this. One with an airline coming out of the stock, and another one with a drop-in CO2 cylinder replacement that fits in the buffer tube. We're going to offer different lengths of these, so if you run your stock out further, you can run a bigger one of these and get more shots out of the gun. We're hoping to get between 300 and 900 shots out of this. That does it for new products that we have for now. Hoping to come out with a few more new things this year as well. Good talking to you. Wir sind hier jetzt bei PolarStar, die hier in den USA im selben Stand wie G&G vertreten sind. Und wir haben hier die brandneue F2-Unit. Die F2-Unit ist dadurch bekannt, dass wir hier alle Features von der Fusion Engine in dem kleinen, smalen Package einer F1-Engine haben. Sprich, wir haben hier eine Drop-in-Engine, die genau wie die F1 einfach in eine normale Gearbox eingesetzt werden kann, genauso einfach verbaut werden kann, aber alle Features bietet, die auch die große Fusion Engine verwendet. Wir haben hier auch beide Zuführgänge vorne, also wir haben hier zwei Anschlüsse für eben die Trigger Units und brauchen wir eigentlich nicht viel zu sagen. PolarStar ist momentan mit der F1 eigentlich einer der besten Drop-in-Kits und hier haben wir eben nochmal eine Verbesserung, sodass wir alle Features von der Fusion Engine in diesem kleinen Paket haben. Des Weiteren haben wir hier den neuen Regulator von PolarStar. Dieser Regulator geht von 50 bis 150 PSI einstellbar. Das Interessante ist, dass man den eben hier einfach hochziehen kann, dann verstellen kann und wieder runtersenken. Und man hat jetzt hier eine schmale Kante, in die man einfach einen Kabelbinder reinmachen kann und damit versorgen kann. Also man braucht halt einen entsprechend breiten Kabelbinder, aber man kann dafür einfach sorgen, dass der Regulator nicht mehr nachträglich verstellt wird. Ist eine ziemlich gute Geschichte für Spielfeldbetreiber in Deutschland oder auch überall auf dem Rest der Welt, sodass wir hier eigentlich einen richtigen, effektiven Schutz vor Betrügereien und Cheatereien haben. Ist ebenfalls von der Größe ist der Regulator echt klein und handlich, der nimmt nicht viel Platz weg. Auch das gefällt mir sehr positiv. Richtig gemacht, PolarStar. Wir haben hier noch die PR15 in der Generation 2. Ist eben eine komplett von PolarStar komplett gebaute Waffe. Sprich, die haben eigentlich die Teile zugekauft. Wir haben hier zum Beispiel einen Low Receiver, der zu 80% mit einem echten Low Receiver übereinstimmt, beziehungsweise es war mal ein echter Low Receiver, wurde aber so verändert, dass er nicht mehr die Teile von einer echten Feuerwaffe aufnehmen kann. Also man kann den nicht mehr zurückbauen auf eine echte Feuerwaffe. Beim Upper Receiver haben wir einen PDB Systema Upper Receiver und was ebenfalls für die Waffe sehr interessant ist, dass wir hier eben zwei verschiedene Buffer Tubes anbringen können. Mit dem normalen Buffer Tube können wir hier eben ganz normal eine Zipline anschließen, um den Regulator anzuschließen. Alternativ haben wir auch eine Buffer Tube, in dem wir diesen Zylinder einsetzen kann. In diesen Zylinder kommt eine 12 Gramm CO2-Kapsel, wird von oben hier in den Schaft eingesetzt, hat hier kleine Kränze vor dem Anschluss drin, so dass wir den einfach reindrehen und festziehen können und so einwandfrei das CO2 in die Waffe kommt. Wir können das eben, wenn wir einen Schaft haben, der hinten ausgeschnitten hat, können wir das wirklich innerhalb von Sekunden wechseln und auch das ist eine sehr, sehr schöne Geschichte. Ebenfalls ist bei der Waffe hier schon ein Speed-Trigger verbaut, auch das ist immer recht nice und ansonsten wirklich eine sehr hochwertige Waffe, eine Waffe mit einem sehr schönen Gewicht, sehr schön verarbeitet, gefällt mir sehr gut. Gleich geht's weiter mit der Action, präsentiert von KHS Tactical Watches. Jetzt geht's weiter mit der Action, präsentiert von KHS Tactical Watches.
Welcome to the ASG booth at SHOT Show 2017 in Las Vegas. I'm Bob from Action Sport Games, and I have with me here the Evo Inferno HPA SMG. We showed off a prototype of this rifle last year and announced our partnership, and we're excited this year to let you know that this is almost ready to go. You can expect it to hit the market in March of this year, same time as the Evo carbines, and this is going to be the best complete HPA gun that you ever shot. I promise that. Wolverine did some custom work for us with you know, the Inferno engine. It's actually on a Gen 2 engine now, and then we have a custom board that's been printed, and that'll let you maintain the Evo's empty magazine detection as well as programmable burst, so you can do anywhere between 2 up to, I believe it's a 7-round burst. And of course, it comes with the consistency of HPA as well as your ability to adjust rate of fire and muzzle velocity. What took a lot of time actually to develop this was that current AEG components don't really work well with HPA engines, and anyone who's done an HPA drop-in kit will know that it's really anything but. You have to tweak, you know, try different combinations of buckings, of barrels, little ins and outs and little tricks to make sure that it performs optimally. And this is just by nature of the fact that an AEG is you can say it's an analog system, while HPA is a digital system. So combining a digital engine with analog parts doesn't play well. So what we actually went back and we completely redesigned the hop-up buckings and optimized it for HPA. So now the HPA Evo actually performs better than the AEG Evo, which, you know, is very surprising for anyone who's actually shot the AEG Evo. You know that is a world beater in terms of performance. So this, we're very confident it's going to do great for us. It's going to be a great experience for anyone who owns one of these. And again, you can expect to see this at ASG authorized retailers in March of this year. Wir haben jetzt hier von ASG die komplette Wolverine HPA Version. Also sprich, wir haben hier eine komplette Waffe, die komplett auch mit HPA ausgestattet ist. Im Inneren finden wir ein Wolverine Inferno Kit, das aber schon vorinstalliert ist. Also sprich, man muss das nicht nachträglich einbauen, sondern es ist wirklich die komplette Waffe, die so kommt. Uns wurde gerade erklärt, dass wir aber hier nicht nur das einfach eine AEG haben mit einem Wolverine Kit, als das in die Waffe hineingestopft worden ist, sondern wir haben hier eine komplett neu designte Waffe. So wurde die Steuereinheit wurde nicht nur einfach von Wolverine übernommen, sondern es wurde komplett neu designt und angepasst auf die Größe der Evo, und auch Hop-Up-Unit wurden verbessert, damit sie besser mit HPA klarkommen. Er hat gesagt, es wurde ziemlich viel Zeit daran investiert, dass die Waffe eben optimiert wurde, dass sie die bestmögliche Leistung aus der Waffe herausbekommt. Und was ebenfalls interessant ist, wir können hier wirklich alles an der Waffe einstellen. Wir können die Feuerrate einstellen, wir können die Feuermodis einstellen, wir können die Leistung der Waffe einstellen, wir können einstellen also es funktioniert ja auch, dass wenn die letzte Kugel verschossen worden ist, dass die Waffe aufhört zu feuern, genauso wie bei der AEG. Also wir haben hier wirklich eine komplette Practical Training Weapon, und es soll angeblich die beste HPA auf dem Markt sein. Also so die Info von ASG. Ob die das wirklich halten kann, das werden wir sehen, sobald das Ding released ist. Er hat jetzt gesagt, die Karabiner und diese Waffe sollen beide im März erscheinen, und da bin ich mal gespannt, wie davon die Leistung wirklich ausschaut, wenn man die Waffe dann wirklich mal auf dem Spielfeld hat. Wir sind jetzt hier am Stand von Tippmann und wir haben hier die Tippmann M4, wie man sie kennt. Allerdings wurden ein paar Verbesserungen dann vorgenommen. Er hat mir gesagt, dass eigentlich die ganzen gängigen Fehler, die die Waffe immer wieder hatte, zum Beispiel hinten der ausbrechende Pinhalter vom Upper Receiver, gefixt worden ist. Und mir wurde auch gesagt, dass sie an einem billigeren Modell arbeiten, das eben nicht einen C&C gefrästen Lower Receiver hat, sondern aus einem günstigeren Material hergestellt wird, und die Waffe soll dann ungefähr 20–25% billiger werden. Ebenfalls eine Neuheit ist eben, dass sie an einem anderen Schaft arbeiten, dass man in den Schaft 2 CO2-Kartuschen bekommt, so dass man die Waffe mit CO2 betreiben kann, ohne eben die CO2-Kartuschen immer ins Magazin einzuführen. Das haben ja einige Spieler immer bemängelt, dass wenn man Magazinwechsel macht, die CO2-Kartusche einfach mit rausfällt. Außerdem ist die CO2-Kartusche beim Magazinwechsel dann auch leer. Dieses Problem hat sich Tippmann eben angenommen, indem sie das im Buffer-Tube unterbringen. So wie ich das verstanden habe, wird natürlich dafür aber das Rückschlagssystem nicht mehr so funktionieren, wie man es gewohnt ist. Einige Leute werden sich immer fragen, wann bringt Tippmann eine neue Waffe auf den Markt? Ich habe ihn jetzt explizit nach der AK gefragt, weil sie mehrmals schon angekündigt haben,
dass sie eine AK rausbringen wollen. Dann hat er gesagt, erst wenn die M4 100% läuft, wollen sie ein neues Modell rausbringen. Möglicherweise 2017, aber er kann nichts versprechen. Das ist mal die Infos, die wir jetzt gekriegt haben. Mehr dazu vielleicht auf der IWA. Diese Sendung wurde Ihnen präsentiert von KHS Tactical Watches.